Let's make magic. Oh, Okay, merci. Ah, jetzt braucht der Brawl, hä? Ja. Fast auf 100. Er braucht nicht Brawl. Er hat keinen. Okay. Ah, Revenge hat jetzt drei Schaden gemacht. Jetzt komme ich endlich drauf. Küsst euch! Rolo de Lolo. Also komm mit dir. Ah ja, wo muss ich her schauen? Ja, die Richtung ist gut. Ah, warte schnell, da können wir jetzt technische Spielereien machen. No biggie. Mann! Hure früh geguckt. Okay. Fertig geschmust da. Aber für dich, Rolo de Lolo, küssen wir natürlich gerne nur zusammen. 3, 6, Zack, zack, zack! Komm. Jetzt spielen wir das hier. Leif! Fireball ins Gesicht. Hey, ins Gesicht! Wegen? Tiefer. Mit dem Fireball. Next turn. Nein, im besten Fall nimmt Dritz. Ja gut, stimmt aber. Rollo, bist du zufrieden? War gut! Nein! Ja! Siehst du, das wäre nichts gewesen. Ja. Okay, wenn das Schmusereien haben auf unserem Kanal, das geht gar nicht. Du bist schon ein Schweinsmohren, gell? Warte, da geben wir noch einmal ein Münzchen, ist gut. Also. So, ist gut, fertig schmusen. Ah. Du hast aber übel Mundgeruch. Wow. Wow, bis daher. Du. Ah, ist das zu geil, ey. Ich glaube, das geht das Highlight. Ja, nee.